Guten Morgen miteinander. Ich möchte euch gerne mitnehmen auf eine Reise, um das Wort zu entdecken. Johannes Evangelium, 1. Kapitel, diverse Verse, weitergeführt im Blick auf die Auferstehung. Am Anfang war das Wort, und das Wort war bei Gott, und Gott selbst war dieses Wort. Er selbst war am Anfang bei Gott. Alles ist durch ihn geworden. Ohne ihn ist nichts geworden, was geworden ist. In ihm war Leben. Das Leben war das Licht der Menschen. Das Licht scheint in der Dunkelheit. Die Dunkelheit hat es nicht überwunden. Worte. Sind es nur Aneinanderreihungen von Schriftzeichen, welche unsere Hände und Gedanken entweichen? Worte. Am Anfang war das Wort, sagt er, der das Wort ist, es sprach und es erfüllte. Worte sind mehr als Aneinanderreihungen. Sie sind das Konstrukt und Gerüst, welches unser Denken trägt. Das Wort bedeutet Leben, denn das Wort, welches im Anfang war, ist das Leben. Das Wort sprach Leben. Das Wort hat dich gesprochen und sich dich zum Ebenbild gemacht. Du bist genannt durch des Schöpfers Wort. Du bist gewollt und dein Name hallt in der Geschichtsschreibung des einen, des Gottes, der das Wort selbst ist, und das Wort ist Leben. Sein Wille ist das Wort, welches unser Sein formt. Unsere Welt erschaffen vom und durch das Wort unseres Schöpfergottes. Sein Wort war perfekt, alles gewollt und wundervoll in seiner Ordnung. Doch wo ist die Ordnung geblieben? Wir selbst, die wir durch das Wort des Lebens für es geschaffen wurden, haben uns dem Tod verschrieben. Abgewendet weg vom Licht in die unendliche Finsternis, weg vom Wort des Lebens, weg von Gott, der das Wort ist und das Wort ist Leben. Zerrissen wurde die Schöpfung, getrennt von seiner Quelle, getrennt vom Leben und der Logik des Erschaffers, des Überwachers und Träger der Gestirne. Weg vom Licht hinein in die Finsternis. Endlos dunkel erschien die Zukunft der Menschheit, getrieben von Hass und verfolgt vom Tod, verachtet vom Tod und dennoch geliebt vom Leben. Der Vater allen Lebens, getrennt von seiner Schöpfung, getrennt von seinem Herz und seiner Liebe, getrennt von seinem Eigentum, von seinem Wort, welches er sprach, betrachtete und es als sehr gut erachtete. Sein Atem sah er in den Tod hineingehaucht, sein Licht und seine Liebe in Wogen von Dunkelheit und Verachtung missachtend weggeschwemmt. Die Hände des einen, des Schöpfers der Seinen, gebunden und beschmutzt durch den Feind, verbannt im Fluch, welche die Seinen auf sich gezogen haben. Herr, hab Erbarmen, die Schöpfung schreit und weint seinem Untergang entgegen. Wort des Lebens, erleuchte unseren Weg erneut, um deine Schöpfung zu retten. Das Wort, durch welches wir erschaffen wurden und durch und zu welchem wir wandeln hätten sollen, sah, wie das, was er erschaffen hatte, langsam seinen Klang verlor. Gottes Schöpfung, gebunden an den Tod und Sünde, nicht länger an seinem Leben und seiner Heiligkeit. Nichts kann und wird und hätte diese Schöpfung je zurückbringen können an die Quelle der Worte, aus welcher wir entspringen, als die vollkommene Liebe und Gnade und Barmherzigkeit unseres Vaters, da seine Liebe nicht allein, seine Kinder nicht allein lassen konnte, hineinspringend und versinken in der Finsternis. Er streckte sein Wort erneut aus und begab sich durch das Wort, als Wort selbst, in das verhallende Wort der gefallenen Schöpfung.
Das Wort wurde Fleisch und Blut und zeltete unter uns. Wir haben seine Herrlichkeit gesehen, eine Herrlichkeit, wie sie nur der einzig eine vom Vater hat. Er war voll Gnade und Wahrheit. Aus seiner Fülle haben wir alle immer neue Gnade genommen. Der Vater und Schöpfer, der seine Schöpfung nur noch von hinten mit zerbrochenem Herz schauen konnte, rannte getrieben von seiner Liebe und Gnade seinen entgleisenden Worten hinterher und wurde Fleisch. Sein Herz war für immer bei uns und er als Ursprung der Ordnung, welche er erschaffen hat, zeigte uns sein Wesen. Der Gott, der die Gestirne hält und jeden sieht, erreichte die Welt in einer Unscheinbarkeit, die nur die Ordnung erkannte. Der eine wuchs unter den Seinen auf. Er durchlebte alles vom Beginn des Atems bis zum Entweichen dessen in seiner von ihm getrennten Schöpfung. Wie unglaublich es sein Herz geschmerzt haben musste, als er seine Ordnung in solch Unordnung vorfinden musste. Gewandelt und geleitet von seiner vollkommenen Liebe, offenbarte er, unser Vater, Schöpfer, unser Retter, seine Ordnung. Er erfüllte die Worte des Lebens, indem er ganz in ihnen wandelte. Er erfüllte die Ordnung, welche er geschaffen hat. Doch der Schöpfer und Vater ging weiter, als nur bei der Erfüllung zu bleiben. Seine Gnade übersteigt alles, was wir in der Unordnung kennen. Er zerbrach die Ketten, die uns gefangen hielten, die Ketten, die uns vom Geschenk unseres Schöpfers getrennt hielten. Der Vater Schöpfer, der die Gestirne hält, stieg durch die Erfüllung des Wortes in den Tod, in die Dunkelheit hinab. Er durchlebte die Verachtung und die Grausamkeit dessen, was uns gefangen hält. Er durchlief als Schöpfer und Ursprung von dem, was wir sehen, die Strafe und den Fluch, welchen wir als die Seinen auf uns geladen haben. Nur er, der alle Macht hat, konnte durch die Erfüllung des Wortes und durch das Brechen des Fluches die Freiheit für die gesamte Schöpfung wiederherstellen. Er lief als helles Licht und wahres, klares, gnädiges, lebendiges Wort in die Dunkelheit und den Tod, um es für die Ewigkeit zu besiegen. Durch sein Leben und Tod und der Auferstehung als Zeichen für den Sieg hat er uns erneut seine Ordnung, sein Gesetz offenbart. Sein Schaffen hat er erfüllt, auf das sein Wort wieder bei ihm war. Und alle, die an ihn glauben und sich diese, seine Worte zu eigen machen, stimmen in sein Lied und der Ordnung seiner Schöpfung mit ein und preisen seinen Namen. Wir dürfen die Herrlichkeit erblicken, die uns in seinem Wort begegnet. Weil er das Wort ist und wir durch sein Wort erschaffen sind und er uns das Wort, das getrennt von uns war, wieder geschenkt hat, dürfen wir ihm direkt begegnen in der Ordnung seiner Worte, welche uns in der Bibel offenbart sind. Er war das wahre Licht, das jeden Menschen erleuchtet und kam in die Welt. Er war schon in der Welt, denn die Welt ist durch ihn geworden. Er kam in das Seine, aber die Seinen nahmen ihn nicht auf. Allen denen aber, die ihn aufnahmen, schenkte er Vollmacht, Kinder Gottes zu werden. Das sind die, die auf seinen Namen vertrauen. Amen.